Mein Name ist Pascal Thus, ich bin 26, ich komme aus dem Entlebuch, aus Entlebuch selber, wohne da ein bisschen ausserhalb vom Dorf, an einem wunderschönen Ort im Emmenmätteli, an einem wunderschönen Ort in der Natur. Wenn ich nicht da daheim bin am Wochenende, bin ich unter der Woche am Jus studieren in Bern. Ich habe dort einen Master in Business and Law, also Wirtschaft und Recht, angefangen. Werde eben nächstens abschließen. Nebenzu habe ich sehr Freude an der Politik, an der Geschichte. Also ich tue mich gerne mit den Themen rundum auch noch beschäftigen, nicht nur das Studium selber, das ist mir dann manchmal ein bisschen zu trocken. Und dann freue ich mich dort an diversen Büchern oder mal eine Zeitung. Ich glaube, der menschliche Dialog, wenn man einander in die Augen schaut, das ist durch keinen Schriftenwechsel oder nichts zu kompensieren. Aber wenn das innerhalb von diesem Artikel eine kontroverse Diskussion kann entstehen, ich glaube, das ist dann für alle dienlich, solange sie auf sachlichen Argumenten beruht. Wenn ich aber bei jemandem merke, oh, der sieht es vielleicht total anders wie ich, aber ich kann ihm wirklich gewisse Argumente schlüssig machen, vielleicht auch mit meiner Erfahrung, die die Person nicht hat, die ich habe, und umgekehrt, wenn man gegenseitig kann sich in einem Diskurs anlüpfen. Es kann interessant sein, wenn man nahe Meinungen hat, sehr ähnlich, dann die abzuwägen, oder auch wenn man sehr weit auseinander ist, aber man lässt dem anderen wirklich zu und nicht nur einfach nur gegentrumpfen. Weil man kann sich schon vielleicht mal darüber aufregen, ah, das ist jetzt undifferenziert oder das ist jetzt einfach nur irgendwie eine Parteimeinung durchgestiert. Das ist mir zu blöd. Auf der anderen Seite, wenn die Person hat können ein bisschen Kropflehrten machen, sagt man ja, oder? Und es der gut tut, ist ja wahrscheinlich gescheiter, wenn die Konflikte so austragen, als mit Waffen oder was auch immer.